so dass ich hoffe meine Launa hat sich jetzt ein wenig gebessert so für euch hoffe ich das weil ich nicht lauter letztes Jahr keine gute Idee ist ja genau man mein eigener Panzer überfährt mich ist das geil so auch Spurlohn komm ich bin ich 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 da schießt die ins Gesicht mein Freund er ist ja er ist der selbst habe ich gesagt ja wir haben gerade bei dem Satz gekillt das ist auch ja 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 ich weiß es ist schon es ist es ist Mann und schon wieder tot hier soll das ich habe es ist das ist es ist das ich habe als ja ich habe mir gerade wehgetan wie ihr seht los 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 kletter kletter man kletter so da oben ist die Fahne woher wisst ihr wo ich bin ey du bist doch gar nicht wo mann woher wisst ihr wo ich bin die schieße irgendwas die schnauze anlaufen jetzt ist gerade mein ich bin ein Mikro ab hier darf doch nicht wahr sein ich versuche jetzt so let's play mein Geronimo ah fuck was war das denn ich wollte doch den Fallschirm ziehen mann hey das darf doch nicht wahr sein hier geht mein scheiß Mikrofon schutz ab hier Mann ey so ich bin etwas schlecht gelaunt gerade weil ein scheiß Mikrofon sich hier bedauert au auf auf k auf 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 Traum es geht in so sie fahren runter auch nicht hochkommen die Kursanitäter der Mauer und sagen das ist nicht so der Fall ich hab dich doch gerade gehört Schatzi, wo bist du denn? Hallo? Irgendwo? Fuck ey, wieso hat der denn jetzt das Madpack geworfen? Mann, ich bin doch so dumm hier, so dumm zum Scheiß, mein Gott nur Ich erwähne mich das auf So, ich will sagen, bevor ich jetzt hier vor Wut platze, weil wieder nichts klappt sag ich einfach mal auf Wiedersehen, vielen Dank, dass ihr dabei wart und bis zur nächsten Aufnahme